Unter geht die Sonne am Abend und der Mond um Mitternacht. Doch am Morgen kommt die Sonne und zu Nacht der Mond zurück. Aber ihr, o meiner Tage Sonne, meiner Nächte Mond, Kehret mir an keinem Morgen, keinem Abend mehr zurück. Schwalbe wandert im September, im Oktober Nachtigall. Doch die Schwalbe kehrt im Märze, Nachtigall im Mai zurück. Euch, die Nachtigall und Schwalbe dieses Hauses, dieser Flur, Bringt zum Haus der März nicht wieder, noch der Mai zur Flur zurück. Mit dem Frühling starb das Pfeilchen und die Rose vor dem Herbst. Ros und Pfeilchen in dem Garten bringt des Sommers Hauch zurück. Sommerhauch. Im Frost des Winters, in des Herzens Gartenbeet, Starb mein Pfeilchen, meine Rose, und du bringst sie nie zurück.